Grüß Gott miteinander. Hallo. Und heute werden wir weiter testen, wer durchkommt und wer nicht. Weiter checken. Genau. Teil Weiter 2. testen. Ah ja, und Oder jetzt drei machen oder wir vier, jetzt keine mache ich das. Ich bin der Rocco von greengames.ch mit Mega. Adresse hast du vergessen. Was? Okay. Greengames.ch. Und wir müssen Fast Kündigung gesehen. Oh je, muss ich aber aufpassen. Also, es hat neue Regeln. So. Oh ja, jetzt kommen der Workers Pass. Sonst ist eigentlich alles gleich. Der regt mich Prepare auf, me. ey. Irgendwann ist Oh so Gott. Viel Zeug hier, ey. Oh, boah. Alles Das ist es. anschauen und Das ist es. Bah. Hase. Okay. Wir sind schon fies, man. Wir War- lachen die Leute aus, ey. 30 Tage. Ah, was, warum? Work. Ah, ja, hast du Ja, gesagt. stimmt. Also, Ah, was nehme ich jetzt das für ein Work? Ein Monat? Gar nicht. 12. Das ist 12, das ist auch gut. Nein, doch nicht. Hansonov. Arin. Nummer ist 3. Er sieht so zusammengedrückt aus. Schau, wie viel Platz hier noch ist. Ja. Voll. Das stimmt. Was ist das? Aviation, okay. Holder. Das ist okay. Ja. Das scheint Yorko City, müssen wir schnell. Kaleccia haben wir noch nicht so viel gehabt. Nein. Oh, ah doch, Nein, stimmt. passt. Ja. Ja, gut. Und das Schöne. Viel Spaß beim Arbeiten. Goes no trouble. Ja, Flugzeugbau in dem Fall. Die ist wieder hübsch. Einigermaßen zumindest. Wenn pixelig. Wenn man das kann sagen. Ja. Jetzt habe ich wieder verpasst, was ich gesagt Oh, habe. das ist sogar im Flug. Ah, Work. Das ist kaputt, das ist zurückgelassen. Okay, stimmt. Stimmt. Ich hab doch gesagt, sie tanzen, Alex. Ich glaub's. Gut. Keine Ahnung. For all your fantasies, ich weiß nicht, ob das nur der Stripclub ist. Ist es? Könnt ihr mal anrufen? Food Service. Ja, Nachfrage. so sagen wir dem. Easy. Scheiße, jetzt bin ich 32. durcheinander gekommen. Da ist alles gut, Nicole. Jenna. Mergerus. Ja, stimmt. Aber Date of Birth, hä? 61. Was ist mit dem? Nein, einfach. Du wärst ein bisschen alt. Ja gut, wenn Nein, warum? Jahr 82 ist, dann ging's noch. Aber das wäre also, ja wenn du jetzt 20. würdest auf heute ausrechnen, Aha, dann ja, wärst du ein bisschen logisch. Ah, was mache ich? viel. Mergerus wird wahrscheinlich auch stimmen. Hä? Ja, ich check's nochmal. Das ist okay, das wegnehmen. Jetzt. Oh, Was Brista. mache ich, ey? Verklickst dich ein bisschen, hä? Oberstan, zack. Ja, ist gut. Raus. Ist gut, ist schon. Ah, ja. Ja, zum Glück sind wir zu zweit. Vorwärts, mach, yeah. Ja, was? Please help me. Einmal, ah, Ah ja, genau. Klick mal auf Next. Ah, sorry. He's in Okay. the line today. Also, Dani Ludum. Oder Dari oder was auch immer. Nein, Dani Vega. Okay. Das ist von mir aus. dein Name. So ein kein Also das heisst, Name. ich bin ein Pimp in dem Fall. Scheiße. Ja, in dem Fall. Oder? Ja, wenn du einer willst sein darfst. Naja. Das ist alles gut. Ist er hier für immer? Ja. Migration. 14.12. Passt. Passt. Jurko City. Jurko. Nein, das Billard. ist nicht. Ist das Collegia gewesen? Ah, da. Ja. Doch, stimmt. Okay, sorry. Alles cool. Also ich habe den Dani nie durchgelassen. Nicht. Mhm. Schon Also ich Nasi. habe ihn detained, also ich kann ihn detainen. Tja. Ja. Ich glaube, so ist es der gewesen. Easy. Der sieht aus wie so ein Professor. So ein, Der sieht so ein, böse aus. Wie so ein kranker Professor, weißt du, der Böse. Genau. So ein Nazi-Doktor. Ja, genau. Annika. Alexander. Ah. Ja. Gut, das ist natürlich scheiße, wenn es jemand falsch schreibt. Aha, Ja, aber warum machst du deinen scheiß Namen so, ey? er wird Alexander. Macht doch voll keinen Sinn. Und no, Ja, no, geht's nein, jetzt nicht. muss ich das gar nicht checken. Nein, musst nicht. Und tschüss. What What the are you talking? talking Und about tschüss. today? So geht's. Hallo. Weißt du, der awkward Moment. Ja, voll. Sorry, musst gehen, gell? Oh, schau da. Da. Nicht, schau da nicht im Gang im Puff. Aber das sieht schon mal ein bisschen besser aus. Ja, aber er kommt nicht rein. Problem ist. Das da. Ah nein, was? Nein, ist nicht Citizen, ist Foreigner. Ah, fuck. Da ist es. Oh Mann! You funny guy. Ah, nein. Tschüss. Oh, you're under very strict order. Gut, du Job right. Aber ich finde es gut, dass du Job richtig Ist schon geil, denn wenn er eigentlich etwas Falsches kauft, Ja. da ist zumindest. Das ist sicher der Pimp. Ah, nein, ist nicht der Pimp. Ui. Der für ein Gesicht, hey. Das Vor ist allem nicht gleich. Bart und dunkel, also mit Brille, wo man die Augen nicht sieht. It is me. Come on. Nein, stimmt nicht. Der Ringfinger sicher stimmt nicht. Ah, voll. Ich hab bei dem es gesehen. Ja. Mittelfinger auch nicht. Oh. Oh, Fuck you. Und schon ist ganz oh, gut. dies. Was sie denn so überrascht sind. Ja, aber es kann sein, dass etwas schon ein Fehler war oder so, weißt du? Ja, also ich kann immer irgendetwas vertauschen, aber. Der ist es. Ja. Ah, ja, genau. Hello, friend. You come down, you give you good girl. A good girl. Der Adari, hä? Ah, doch, da, Ja. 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 Ich sehe so Passport. Ah, so kannst du es machen, okay. Was? Ja, kannst einfach die Zähne, easy. Aha, Theoretisch dürft ihr ja rein, oder? Aber, give papers back. Da. Sorry. Jetzt Gell. ist ja zwei. Aber du kommst nicht etwas über, wenn jemand zu viel abweist, gell? Irgendein schon. Schon? Doch. Irgendein Okay. kommt doch der Militärtyp und fragt dich da etwas. Ja, nein, du kommst einfach mehr Geld über, ja. Ja, das, Aber, genau. keine Ahnung. Was hat's gesagt? Transit. Passenger, Transit. Ah, gut. Das Ja. Das ist gut. Darum, das müsste ja stimmen. Nicht mehr ganz sicher. Ja. Gut. Sicht ist. Ja. Das stimmt. Ja. Ja, ist ein bisschen gespiegelt Oh. oder anders. Jetzt. Zu schnell. Und tschüss. Ah, es kommt noch einer. Ja, Oh. das ist fertig. Ja, noch gelangt. Webers. Jokova. Transit. Couple days. Gut. Ska. Jurko. Jurko stimmt. Nein. Jurko City, meinst Ja. Ja, das Problem ist, wenn sie wirklich einfach zum Teil vertauschen, die Kollegen. Echt du? so. Alter! Ja, voll. Ja, Das ist auch gut. das stimmt. Ja, vielleicht schaffst du noch mal einen. Go, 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 go. Wenn? Sollst du unter an die Uhrzeit sein? Ja. Komisch. I will move here. Forever. And Postan ever, stimmt and nicht. ever, Postan ist Dings. ever. Ist United Federation. Wo? Oh. Wo? Ah, Burgalegia. Boom. Shit. Ah, schön. So geht's. Ah, jetzt sind alle wieder gesund, aber hat einfach kalt. Das ist gut. Ja, dann nicht dumm. Also mach Ah, schau, es gibt dieses Booth-Upgrade, dass Ja, wir mit das der ist vorher Leertaste schon gewesen im Fall. Oh, ist das schon? Ja, aber jetzt können wir es uns, glaube ich, Ja, wenn wir nicht lieber hitten. leisten. Nein, dann wir es uns behalten. Dann wir Ja, weil es uns das sparen. benutze ich eh nicht. Nein. Inspect-Mode ist egal. Die Frage ist, ob du es musst kaufen, damit die anderen nachher auch überkommst. Hey, wir haben nur 8 Was? durchgelassen. Ah. Wir haben 8 können durchlassen. Wir müssen schauen, dass wir wirklich schneller werden. Soll ich das auch nicht rein tun? Nein, ja, mal Heizung schon, sonst wird es wieder krank, du brauchst wieder Medizin für den Sohn. Okay. Ah, Also okay. haben wir doch Haben wir doch richtig etwas gemacht, hä? Gutes da. Ja. Der war ein Menschenhändler gewesen. Oder, ja, mal gewesen. Ich, wahrscheinlich immer noch. Frauenhandel. So, was gibt's Neues? Gut. Ah, yes! Das finde ich so Ah, geil. Ja, das ist geil, Das Contraband. ist schon schnell etwas. Another attack, bla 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 bla. Also das ist sonst nicht. Jetzt seht ihr hier wieder, schaut das an, wie viel. Und Genau, das ist geht schon das bis etwas. Daher? Ich weiß, ich habe das, glaube ich, noch nie gehabt bis daher. Dass alles Oh, voll es gibt ist. Recht viel. Also es gibt zum Teil wirklich viele. Irgendwann kommen wir mit den Ah, Diplomaten schau, noch das ist wichtig, spezielle das habe ich immer Sonderrechte. vergessen. Genau, Collegium müssen wir mega aufpassen, sonst kommt Genau. Genau, Das habe ich so oft verhängt. Kann ich das nicht? Ja. Ah doch, geht auch so. Ja. Ich bin Select. So, und jetzt wird es untersucht und jetzt sehen wir einen Mumu. Ja, okay, zwar ein bisschen Pixel und so. Ja, ich weiß es gar nicht mehr. Also, siehst du überhaupt etwas? Ah, doch. Dann nix. Ja, akzeptabel. Oh, wieso heisst die Kasimir? What the fuck? Kannst du, naja, Vorname und Nachname. Ja. Kannst du trotzdem mal. Geht das mit dem Namen und F? Ja. Ich hätte jetzt beim Pass, aber egal. Nein, wird schon passen. Braucht ihr nicht noch etwas? Nein. Ist sie Worker? Nein, sie ist Visit. Nein, Visit, ja. Aber, Stimmt wieder. Nein, also weiß ich nicht. Jetzt. Ja. Doch, gut. Ja, Also, ist alles gut. gut. Und Danke. schön. Ja, weil der Fehler, den du machen kannst, ist eben, dass das Collegio gerade durchlässt beim ersten Mal. Das habe ich auch oft Oder? gemacht. Hey. Da wieder. Das ist gerade nochmal eine. Visit. Alter, ey. Das ist die Leertaste aber gleich noch gut. Ich treffe allgemein nichts. Hey. Ja, vielleicht verzögert es ein bisschen wegen dem Teamviewer. Nein, es klickt nicht richtig. Ja. Keine Ahnung. Das kann schon sein im Fall. Ja, jetzt natürlich schon. Nein. Easy. So schlecht. Ja. Alles. Weißt du, das können wir noch schnell ausprobieren. Also ich muss, sorry, also ich muss ausschalten. Oh, das ist gerade so ein Pausenmenü. Weißt du, was vielleicht ein bisschen flüssiger Aha, läuft? nein, das ist doch kein Problem. Ist ja nicht Ja, so aber schlimm. ausprobieren. Ich bin da jetzt eh nicht gut reinlangen, wirklich. Ja, okay, stimmt. Das bringt es gar nicht. Und sonst, wenn ich etwas zeigen will, kann ich es machen. Das stimmt. Das Sanna. stimmt. Collegio Jurgo City. Ist doch richtig, Ja, oder? das wissen wir. Ja, muss ich wieder scannen? Ah, wir haben wir gemacht. Haben wir ja schon gemacht. Ja, es ist die zweite gewesen. Ich meine, es ist schon mehr. Okay. Post. Nochmal. Ah, Mann. Immer wenn du es zu früh drückst, nachher. Ja, bevor sie geht. Genau. Beidekurs. Ui. Ja, einfach jetzt so genommen. Surgery. Surgery, klar. Fettabsaugung. Nein, eben nicht. Fett Einblasung. So, Ah ja, wenn er stimmt, jetzt so stimmt, ja. Nein, es ist falsch. Dumm falsch. Please let me Please, please. Nein. Vor allem, wenn er noch battelt, dann hat er es verspielt. Dann ist die Tene eigentlich okay. Weil der hätte genau gewusst, dass es gefälscht ist. Voll. Trog. Kleiner Trog. Gross. Oh, die ist männlich. What the fuck? Ah, mit Ah, sich die. geschlagen. Ah. Was ist mit dir? Ja, jetzt haben wir gewispert, jetzt wollen wir wissen, wie lange wir aufnehmen. Ja, 15 Minuten. The passport is correct. Schreiben wir schnell. Jetzt habe ich gar nicht mitbekommen, was los ist. Ah ja, stimmt. Wegen M. Jetzt sehen wir sicher einen Schniedel. Schau das Ja, an! voll. Das ist so random. Ja, es passt doch voll nicht. Überhaupt nicht. Aber sonst ist, glaube ich, gut, oder? Ja. Ist gut. Und jetzt wollen wir schnell schauen. Altan. Vorher war es Altan gewesen. Schau, Regionalmap schnell. Ah ja, stimmt. Also Dings stimmt, ist Grästin, aber Altan, ja mal. Vorher ist es ja irgendwie Altun oder Ja, Ultan irgendetwas- oder ich weiß nicht mehr, was es Mir war. so ein Scheissdreck. Ja. Nimm Bild auch. Ey. Ja, komischer Typ, ey. Ja, würdest du es machen? Was? Dich ausziehen? Wenn Nein, das musst du ja nicht. Das ist ja so eine Röntgenscanner etwas. Stimmt, ja. Ja gut. Aber sogar das ist heftig, irgendwie. Ja. Hast einen kleinen Schniedel und willst es nicht zeigen. Ja gut. Oder halt umgekehrt. Genau. Aber ist schon krass, weißt du, wenn du denkst. Dort durchsuchen sie dich, so wild Fremde. Gut, du müsstest vielleicht halt einfach provokativ grad dann grad extra ausziehen und es eben noch lustig finden. Ja, Als sie schon. sich In mein als sie Gesicht es peinlich hineindrücken. finden Da, und schau. nicht du. Ja, schon. Oder ich habe auch schon so Videos gesehen von irgendwelchen Typen oder auch Frauen oder so, die das dann gerade extra so machen. Das finde ich wieder easy. Das ist okay. Das ist sympathisch. Ja, das sieht gut aus. Transit habe ich nicht. 14 Tage Transit ist aber lang, ey. Aha. Eben nicht, hä? Das stimmt hinten und vorne nicht. Nein. Hä? Nein, du musst 14 Ah. Tage und forever. Forever, forever. Stay different in a couple weeks. Ja, das stimmt jetzt wieder, weißt du. Okay, dann ist alles okay. Und da Ja, weißt, du, in Tegre dem Fall Florian- wäre es ja hure verdächtig. Ja, sicher. Also, Aber ja, das ist nicht dein Problem. Das stimmt. Schau, so knapp. Okay. Du bist ja viel gereist. Ist dir so etwas nicht passiert? Was? So etwas Ähnliches. Und ich mega. Also ich werde hure oft durchsucht im Fall. Ja. Das ist gerade das letzte, wo wir in Mallorca waren. Ja. Haben sie den Israel Kollegen sind wir durchsucht, haben sie mich durchsucht durchsucht. Ja. Das In Israel sind wir durchsucht worden, weil Schon. die Studenten sind immer auffällig, verdächtig. Für wegen was? Mit irgendwelchen. Das finde ich geil, Slim Shady. Der Shady. Fadi. Nein, weil ja, die Studenten könnten mit irgendwelchen antistaatlichen Organisationen irgendwie zusammenspannen oder mit irgendwelchen Terroristen oder so. Weißt du, weil die Speziell Studenten sind immer so ein Studenten? bisschen link. Was? Ah ja, stimmt. Ja, weil das irgendwelche linke, komische Typen sind, oder? Ja. Nein, aber das ist wirklich ein Vorurteil. Und das ist mega krass gewesen, diese. Ah, das hab ich nicht geglaubt. Oh nein. Ah, Kollege, ja. Und der hat etwas gehabt, das weiss ich. Ja, ziemlich sicher. Der war shady, Mann. Oh, eine andere Oh, Mann. Frisur, hä? Ja, das wird schon passen, glaube ich. Und was heisst durchsucht? Da wirst du einfach. Also Ja, deinen sie Koffer und so. schauen einfach alles dann einfach alles durchsuchen. Der Kollege, der ist so geil gewesen. Aber der ist abgelaufen. Ja, Pass. hat es gerade auf die Seite getan. Nein, der Pass. Hä? Das ist doch auch falsch. Pass? Ah Nein, das nein, stimmt. Idiot. Enter by. Jetzt haben wir auch nichts zu sagen. Die Kollegin hat so Gewürze gekauft, die haben mega stark geschmeckt, oder? Und jetzt dachte ich, komm, ich tue sie ein bisschen einpacken, damit es nicht so gerade der ganze Koffer schmeckt und so. Dann hat sie sie Abfallsäcke eingewickelt und mit Klebe zugemacht. Ja. Hättest du genauso gut eine Bombe können machen. Ja, no. Wir so, ich hab's nicht gewusst, oder? Dann packt sie es aus, hebt sie in die Hand und sagt, ja, was ist da drin? Sie so, ja, da sind Gewürze drin. Und sie so, ja, sicher. Hat es aufgeschnitten, aber dann ist da hure schnell, das ist recht sympathisch gewesen, weißt du, so, hat hure angefangen lachen. Weil sie hat nachher erst angefangen merken, was sie da eigentlich genau gemacht hat. Sie hat voll Verdacht auf Drogenschmuggel gehabt, oder? Und sie hat es nicht gecheckt gehabt. Fuck, So Mann, geil. ey. Aber sie hat voll easy genommen und hat gesagt, hey, weißt du, Aber hat sie es sie ihr dürfen noch ein nehmen? Ja, und dann haben sie ihr noch ein Rezept mitgegeben, so, du musst das und das damit machen, das kommt am besten und so. Das war schon geil gewesen. Shit. Und Das das ist sind schon nicht sauber, hungrig. ey. Oh, jetzt haben wir das Aber Problem. Scheiße. Ja, zu wenig Geld. Wir sind wieder zu langsam gewesen, Mann. Weniger Schnurren, mehr Wir haben vorwärts sogar machen. sechs noch. Scheiße, das Problem. Okay. Ja, und jetzt das Collegio finde ich es nicht so lustig, dass wir jeden Collegio durchsuchen. Ah, jetzt dürfen wir es nicht mehr, oder? Ja, irgendwie. Oh. Ja, jetzt kommt irgendein Diplomat etwas. Ja, stimmt.